Highlight! Leute, ich will 3000 Stutz nachher sehen. Nichts anderes. Weil du zu dumm bist, ein richtiges Auto zu wählen. Oh shit! Alter, das ist schon. Aha. 5 Stutz. Damit jetzt da rennen schon. Da rennen. Du bist nonstop am Fluchen und am Motzen, was hättest du dir? Was hast du gesagt? Ja, darf ich nicht? Aufladung. Dann motz nicht, wenn ich motze. Ja, dann motze ich, wenn ich rede. Was? Du bist so dumm, Didi, Mann. Wieso? Was ist Plural von Obst? Öbster. Öbste. Ja. Gut, wieso frage ich einen Ausländer und einen dummen Schweizer? Hallo? Hallo? Obst gibt keine Mehrzahl. Das Obst. Obsters. Obsters. Also wenn schon Mehrzahl, dann wäre Nein. die. Obst? Also Öbste. Nein, Obst. Obst. Das heißt Öbste. Nein. Ich glaube nicht, dass es ein Plural geht. Obst ist schon ein Plural, der Idioten. Stimmt. Das ist ein Was ist das Sammelbegriff. Plural schon wieder? Mehrzahl. Was ist das Mural? Was redest du, Mann? Mural. Bist du überhaupt in der Schule gewesen, Alter? Schau mal in deinem Schweizerdeutsch, Duden, ob das drinnen ist. Mural. Wow, einer ist mit am Warten. Es ist auch lang gehabt. Aha! Oh, flieg schon! How about that? How about that? Triple Kill. How about that? Und das ist Streamen. Fühlst dich nicht. Oh, auf Stream, ey! Todmude. Todmude? Ja gut, hast ja nicht so viel geschlafen. Ja. Aber ich bin einfach hure fit. Normal. Also, was? Ich bin hure fit. Ja. Es ist im verdammten Haus in, aber jetzt wird's gehen. Sein Kollege ist tot. Ja. Hanne, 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 Vega, Hanne. Nur drei. Nice, Zwei nice. gegen einen, Vega. Zwei gegen einen. Wir sind allein. Ah, shit. Ich kann beten für Was dich. Ist gut. Nein. Vega, es ist nur noch einer. Easy, easy. Okay. Oh Gott, oh Gott, oh Ey, kein Gott. Stress. Oh! Baum irgendwo. Ich bin tot, ich bin tot. Ja. Siehst du ihn? Nein, ich kann ihn nicht. Fuck. Oh. Shit. Alles gut, alles gut, alles gut. Ja. Er ist immer noch dort, gleicher Platz. Er liegt. Ey, das gibt's nicht. Oh Gott! Ey. Nein. Easy, easy. Okay. Gut, das ist natürlich wahr. 20. Hanne, ich glaub's Wo? nicht, ey, ich glaub's What? nicht. Ich glaub's nicht, Mann, ey. Ich hab Angst, ich weiß nicht, wo ich. Nein, das ist Leck meine Eier. Ja, ist easy. Du hast gut leben, ist easy. Da unten ist er. Aha, Hit. Warte, stopp, stopp, stopp. Hanne. Hast du nicht? Ja, Hol aber ihn, hol unsere Homeboy. Zickel zu. Oh, shit. Oh, shit. Ist hinter dir. Beide Ah, tot. nein. Beide tot und ich auch. What? Ich hab beide gekillt. Ich hab beide gekillt. Von. Und die Zone hat mich 200. nachher. Ja, ich kann nur H. Ey. Aber ich könnte sie sonst überfahren. Risiko und ich überfahre Nein, sie. Risiko ist schon Nein. Hast du Vega, noch du bist einen? am Schluss. Lass es. Ich kann eh nicht. Lass es, Vega. Vega, hör auf, Mann! Nein! Ja, es ist Selbstmord, aber probier's, wenn du willst. Ja, sicher. Einer hat Karte. Einer ist gekittet, einer ist Einer down nicht. von ihnen. Rushen sie, rushen sie. Passt auf, einer steht nebeneinander. Die probieren wahrscheinlich heilen. Er zielt auf euch. Hügel, genau. Nice. Jungs! Oh! Jungs! Easy. Wir haben's geschafft, Mann! Ja, sechs Kills, Mann! Er ist still. Oh, the zone again! Yeah, Oh man. that's shit. Oh, wait a second, there was a Sexy car. There's a porn. car! And there's people. Oh, shoot! Left, left, left! Hit him. He's dead. Oh my God. That was beautiful. He's still there. He's dead. Oh my God. No, he's just down, just down. Yeah. But his friend. Get him, get him. Shoot him. Fuck you, bitch! Ich seh den am Boden. Eben. Ah, ist so geil. Wie geil ist das, Mann? Der Snake. Ja. Ich mach auch mit. Schau, es kommt immer mehr. Was wollen die go looten? Ey, was fährt der scheiß Karre nicht? Ja, schnell. Was? Auto! Oh, wie es knapp ist. What the fuck? Alter. Zwei? Alter. Komm, geh wir looten. Bam! Jetzt hab ich Wieso haben die noch wollen go looten, Mann? Das hab ich auch nicht verstanden. Keine Ahnung, Mann.